Diese Highschool-Mädchen, die wissen gar nicht, wovon sie da reden. Ich bin ein kleiner König mit festen kleinen Muckis. Oh, er denkt echt, er hätte Muskeln. Ein kleines Baby, das sich aufplustert. Er ist ein kleiner Mr. Muskelmann. Hört auf, lasst mich in Ruhe. Oh, sie haben recht, ich hab einen Kleinkindkörper. Nein, Mann, wir sind beide ordentlich Athletes. Ich meine, schau dir das an. Oh Mann, doch nicht die Kalbenfläte. Vielleicht muss ich mich einfach nur mehr anstrengen. Oh. Oh, das Leben ist so ein Albtraum. Krankenhaus oder wenigstens in einer Tierklinik.